In der Universität, Tempel des Wissens und der Wissenschaft, werden wissenschaftliche Fragen gestellt. Sie bringen uns zum Reflektieren. Darum sind ja die wissenschaftlichen Fragen, die das Wissen konstruieren. Mir wurde es gefragt, ob ich rausfinden mag, wie der Gips nun klingen kann. Das ist für mich eine Herausforderung, eine schwierige Frage, ja. Und meine Antwort schwankt zwischen einer törichten Vorstellung und einer interessanten Überlegung. Allerdings hatte ich eine große Schwierigkeit.